Also nochmal ein Gedicht von Max Dautendeil. Da habe ich ja schon mal ein Gedicht von ihm mal aufgesagt, Herzensfrau war das. Auch ein anderes Gedicht jetzt von ihm, das keinen richtigen Titel hat, da nimmt man dann oft eine Zeile aus dem Gedicht und das ist, wie mein Auge am Sommer hängt. Und das passt jetzt gerade so schön zur Herbstzeit und da wir jetzt heute mal gerade so einen erfrischenden Regen bislang hatten, passt es auch deshalb sehr, sehr gut dazu. Alle Hecken stehen zerzaust und der Wind am Wege haust, Tag und Nacht die Regen tropfen, auf die kahlen Steine klopfen. Augen, meine Nimmersatten, nie genug vom Sommer hatten, wie mein Aug am Sommer hängt, so mein Mund zur Liebsten drängt. Augen, meine Nimmersatt, nie genug vom Sommer hängt, so mein Mund zur Liebsten drängt.